Ich bin Udo. Das nächste große Ding. Ganz wichtig, dass du eine Sache ganz schnell kapierst. Die Lindenbergswerke klemmt nach und sonst nix. Ich schreib Songs. Auf Deutsch. Auf Deutsch geht gar nicht. Nee? Ich bin Udo. Das nächste große Ding. Ich sollte mich melden, wenn ich bereit für meinen Porsche bin. Aufwand! Aufwand! Schluss! Weißt du was? Viel Spaß noch auf dem Weg nach oben. Hat die Nerven nicht getroffen. Das passiert, Ugo. Was, wenn ich wirklich ein Verlierer bin? Lindenbergs gewinnen nie, verlieren immer. Ich will nur nicht so sein wie einer von den Tröten, die alle den gleichen Scheiß-Sound haben. Ich zeig der Welt deine Seele. Sag, dass du immer für mich da bist. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Steh auf. Wird alles gut. Bei Ocque Pö spielt eine Radner-Band, seit 20 Jahren Dixieland. Ein Groupie haben wir auch, die heißt Rosa oder so. Und die tanzt auf dem Tisch, wie, Go-Go-Go! Hallo, hier spielt die Musik. Ja, gefällt mir. Das ist der brandneue Udo. Von jetzt an mach ich nur noch mein Ding. Ja, gefällt mir.